Wieso Mundart schreiben? Es ist einfach so passiert. Ich habe letztes Jahr neue Songs geschrieben, wir haben mit der akustischen Gitarre und gesungen und ich habe gefunden, statt dass ich da jetzt wieder auf Fantasie-Englisch singe, das habe ich nicht mögen. Ich singe es auf Mundart. Haben wir ein paar Zeilen aufgeschrieben beim ersten Song, habe das aufs Telefon aufgenommen und so eine Strophe und der Refrain, mehr nicht. Und am nächsten Tag irgendwann habe ich reingelassen und hat mir das sehr gefallen. Und ich war erstaunt, dass mir das so gefällt. Ich habe meine Stimme plötzlich ganz anders gehört, wie ich sie nicht kennt hatte. Und habe gefunden, hey, mach einfach mal weiter. Habe ein paar weitere Songs auf dem Telefon aufgenommen, immer noch auf Mundart. Und ich habe gesagt, hey, ich habe Spass dabei, komm, ich tue sie richtig aufnehmen. Ich bin im Studio und habe den ersten Song fertig gehabt. Und ich habe immer noch Freude gehabt. Und ich habe einfach nachher weitergemacht und etwa so nach fünf Songs habe ich schon gefunden, was mache ich jetzt mit denen? Hey, ich könnte ja ein Album machen. Und dann sind nachher noch fünf, sechs dazugekommen. Und ich hatte tolle Momente gehabt. Ich hatte ganz viel Freude gehabt, wie ich es schon lange nicht mehr hatte. Und voilà. In Jura musste ich zügeln, wo sie Welsch reden, für das man nachher ein Mundart-Album macht.